Hoi Hoi mitenand. Willkommen zu unserer Stellplatzbewertung. Der Stellplatz befindet sich in Wetzlar an der Dill. Die Kosten sind 8 € pro Nacht. Dabei ist aber Ver- und Entsorgung und der Strom ist inklusiv. Also es ist eigentlich ein sehr guter Platz. Zu der Lage gibt es zu sagen, Die Lage ist, er ist eigentlich in der Stadt selber. Man ist sehr schnell in der Altstadt. Und gleich also ist es ruhig. Also es ist wirklich, man ist gerade im Grünen aussen und es ist eigentlich super. Genau, ihr hört vielleicht auch die Kirchenglocken. Das ist nämlich, weil die Altstadt ist etwa 1 Kilometer von hier entfernt. Also da ist man wirklich mega schnell. Genau, und man hat auch nebendran hat's noch ein Tenniscenter, wo es noch ein Restaurant hat, wo man sich auch noch verköstigen könnte, wenn man nicht allzu weit möchte gehen. Genau. Oder gar nicht kochen. So ist es. Der Boden ist sehr flach, also ist eigentlich sehr gerade. Man braucht eigentlich nicht zwingend Keil. Es hat Kies am Boden und ist sehr angenehm. Ja. Unsere Bewertung. Oh ja, unsere Bewertung. Ich würde sagen 5 von 6. Das hätte ich jetzt also auch gesagt. 5 von 6 Sternen für uns. Also 5 Sternchen von uns zwei. Und damit geben wir uns eure Zeit wieder ab. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst Svefa. On Tour. Tschüss zusammen. Ciao zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst Svefa on Tour.